Hallihallo, liebe Leute, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Wir haben endlich angefangen, in der Arena zu kämpfen im letzten Part. Und ja, wir sind jetzt bei der dritten, eins, zwei, vierten Runde. Und wir bekämpfen gerade die Untoten. Ich glaube, sogar die letzte Runde von der Untoten-Runde. Wo sind sie? Da. Jetzt ist es nur meistens, habe ich da sind die ganz grossen Gegner. Ja, wir müssen schnell Lautstärke auf meinem Mikrofon, genau. Bei meinem Headset schnell runterdrehen, es war zu laut gewesen. Ah Mann, blöd. Ich hasse die Whisper. Ja, merci. Geh weg, Whisper. Du regst mich auf. Du bist nur da im Weg. Die ganze Zeit bist du nur im Weg. Wer hätte dich gern? Ich hätte dich gar nicht gern. Geh weg. Das wollen wir echt, aber ihr seht ja, manchmal tut die Whisper die Bomben schießen und die treffen mich. Und ich glaube, die machen sogar Schaden. Und das kann ich nicht brauchen in der Arena. Wenn wir schon da versuchen, alles. Hoppla. Ich hoffe, das war 2000 Gold wert. Vermutlich ja. Sie haben So. 3600 Gold verdient. Aber bleiben Sie noch eine Runde, die Ihnen weitere 3000 bringt? So, dann haben wir jetzt 3600. Ja, wir machen weiter. Der Wettkampf wird heftig. Wir haben schon 3 Helden verloren. Höchste Zeit, die überlebenden Kämpfer noch nervöser zu machen. Es ist die 5. Runde und hier sind sie. Applaus für die vom Henker Verschonten. Die Räuber der Schwarzhandbande. 3, 2. So, jetzt werden wir alle Schwierigkeiten, also alle Räuber kennenlernen. Im Sinne von der wie stark sie, also bis welche, die stärkste Klasse, Farbe. Ich weiß nicht, wie ich es kann beschreiben kann. Ja, einfach die stärksten Räuber nachher. Das sind jetzt die Roten. Ihr seht, viel Schaden können sie nicht, also sie überleben nicht lang mit mir, momentan. Aber das wird sich noch ändern. Jetzt kommen die, ja, sind immer die Roten, einfach noch ein bisschen die grösseren. Ich muss eigentlich alle wegschupfen. Ich muss auch schupfen. Stirb, bitte. Autsch. Genau. Das ja, genau. Er tut hinter Ziel, obwohl ich grad vor der anderen bin. Ja, schon klar, schon klar. Schon klar. Was, Bu? Wer hat mich ausgebuht? Ausgebuht. Hallo. So. Gut. So bekomme ich immer wieder ein bisschen Fleisch und so. Ja, jetzt kommen die Attentäter. Die machen auch ziemlich gut Schaden. Oh, ja, genau. Geht weg. Wo ist der Bogenschütze? Hat es keinen Bogenschütze? Es hat keinen Bogenschütze. Ich muss es so machen, sorry. Es tut mir wirklich leid, dass ich so fake bin und die meistens den Zauber mache. Das ist einfach am einfachsten. Dass sie mir nicht Schaden machen. Aber anders würde ich es auch nicht machen. Ja, mal, wenn ich das jetzt auf dem normalen Modus würde spielen. Oh. Merci, vielmal, merci. Ah, Mann! Du willst die ganze Zeit abwehren. Ja, genau, stirb. Stirb! Das ist so mühsam. Nimm. Du kannst nicht die ganze Zeit alles abwehren. Hey, nein. Und sie kämpft noch gegen die Schwarzen. Also gegen die schwarzen Banditen. Aber sorry, habe ich es nicht so gemeint. Ja, genau. Ah, geht doch weg. Verdammtes hier. Ist er tot? Er ist tot, gut. Hey, nein, ist tot. Von der Schwarzen. Ich weiß nicht mal, wie viele Tränke ich noch habe. Ich sollte nachher vielleicht schnell im Tagesmenü schauen, ob ich noch etwas habe. Zwei, Ja, du bist auch gescheit. Los! Ja. Jetzt habe ich ein bisschen Angst. Jetzt habe ich langsam ein bisschen Angst. Da schnell an, verlangsamen. Es kann doch nicht sein, dass sie mich. Ah, Mann. Ja, genau. Im Verlangsamungsmodus können sie noch alles abwehren. Normalerweise wäre es umgekehrt, aber egal. So. Der ist tot, das ist gut. Au! Weißt du was? Ich tu die da angreifen, die sind zu mühsam, wenn sie die ganze Zeit rumschießen. Und sie machen auch ziemlich viel Schaden, habe ich gemerkt. Da, komm, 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 daher. Du stirbst jetzt. Du stirbst jetzt! Hallo? Bin voll bedrängt worden. Weg. Oh Mann! Stirb! Oh, wir haben es geschafft. Ups. Hä? Dafür gibt es Wieso? satte 3000 Gold. Okay, das habe ich nicht wollen, sorry. 6600 Gold gemacht. Und als wäre das nicht genug, bringt die nächste Runde 4000. Ja, nächste Runde. Ui, es glitscht doch ein bisschen rum dort, habe ich gesehen. Helden haben mit Wespen, Räubern, Hobbs, Balverinen und sogar Untoten kurzen Prozess gemacht. Was jetzt? Was könnte unseren edlen Kämpfern gefährlich werden? Meine Damen und Oh Herren, nein, nein, nein. Runde 6. Bitte nicht. Die mächtigen Erdtrolle Ingrid und Bertha. Drei, So, ich gehe schnell da rüber. Eins, los! Du siehst. So. Das ist meine Taktik gegen den Erdtrollen. Wo ist der andere? Hi. Erdtroll. Dort ist er. Das geht noch. Das. Ja, genau. Ich warte noch schnell. Voilà, geh schnell näher. Schaden mache ich genug, das ist gut. Das ist perfekt. Gegen den Erdtroll, sie können nichts dagegen machen. Ist perfekt. Merci, merci. Das war einfach gewesen. Und 4000 dazu. Wow! Insgesamt 10.600 Gold. Genug für ein kleines Haus. Aber wollen Sie noch weitere 8000? Uiuiui. Wir haben 10.000 jetzt geschafft, endlich. Ah, wir machen weiter. Wir machen weiter. Jetzt wird es verdammt hart für unsere Kämpfer. Wir können ihnen den Stress förmlich ansehen. Ja, merci. Doch was steht zwischen unseren edlen Helden und dem Sieg? Ist das ein Geröllhaufen? Nein. Nein, es sind die Steintrolle Stanner und Groin. Drei, So, zwei, also gehen wir gegen Stanard und Groin kämpfen. los! Gleiche Taktik wie bei den Erdtrollen. Anders würde ich es nicht machen, weil. Du siehst, dort hinten schiesst der andere Typ auf uns die ganze Zeit Steine. Und das kann ziemlich. Nein, mich getroffen. Das kann ziemlich mühsam werden mit der Zeit. Wegen dem bin ich jetzt hinter ihm. Die beste Taktik, die es je hat, gibt. Ah Mann! Ah, das hat er mich getroffen. Das habe ich jetzt nicht wollen. Egal, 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 egal. Er ist gleich tot, er ist gleich tot. Ich bin froh, ich bin froh. Und ausweichen. Er hat mich getroffen, das habe ich noch erwartet, weil. Autsch. Okay, er stirbt, er stirbt, er stirbt, er stirbt. Das ist perfekt. Jetzt gehen wir zu ihm. Huh. Hi. So. Da hat mit Whisper hat man ja gemerkt, sie hat mir gar nicht geholfen. Sie ist die ganze Zeit irgendwie im Ecken hinterher gewesen und nichts gemacht. Aber es stört mich nicht. Autsch. Das ist meine Schuld. Stirb! Du wirst nicht überleben! Und nächste Runde, nach dieser Runde wird es, glaube ich, am schlimmsten sein. Falls ich mich jetzt enttäusche, oder? Es wird jetzt die zweitletzte Runde sein, die da. Und dann kommt die letzte. Eben, schon klar. Und dort haben wir einen Gegner, wo wir nur einmal bis jetzt gesehen haben im Let's Play. Oder zweimal. Nein, einmal habe ich, glaube ich. Und ja, nichts Spezielles. Aber ihr werdet sehen, was ich meine. Wir haben es bis jetzt nur einmal gesehen, der Gegner. Ranger, unser Mann, und bin. Jo, Gold! Das ist Gold! Oh Mann. 18.600 kassiert und es bleibt nur noch eine Runde. Lohnt es sich, für weitere 10.000 zu sterben? Ja, das lohnt sich. Gut, gehen wir weiter. Oh Mann. Heute habt ihr die besten Arena-Kämpfer Albions gesehen. Spendet unseren erfolgreichen Helden Beifall. Doch nun kommt Runde 8. Der letzte Kampf. Ich präsentiere Arachanox. So, letzter Kampf, letzte Runde. Da ist sie! Hi! Autsch. Also schwierig ist sie nicht, sie macht auch ziemlich viel Schaden, wie ihr auch gemerkt. Man sollte... Verdammt nochmal, bleib doch stehen! Ja, du bist schon blöd, ich hasse dich. So. Genau, nein! Ah! Hey! So. Hey, nein! Die war mühsam gewesen. Nein, das ist die Mutter von allen Skorpionen, die wir bis jetzt gesehen haben. Mami. Ich glaube, ich kann nicht mal da drauf stehen, weil... Oder darf ich? Ja, nein, sie darf, ist gut. Wo kommt sie jetzt raus? Wo kommt sie jetzt raus? Da kommt sie raus. Was? Es geht wieder rein. Was? Wieso ist sie wieder reingegangen? Ah, komm jetzt. Stirb! Jetzt kommt sie wieder raus. Hoffen wir mal. Ja. Hallo? Hallo? Ah, da. Ganz komisch, ganz komisch. Autsch. Lauf, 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 lauf. Autsch. Whisper? Willst du jetzt aufhören? Falls es Whisper ist, sie. Falls es Whisper ist, sie. Oder ja nicht aus. Aber ich glaube schon. Stirb! So. Komm, jetzt raus. Du, nur die letzten 3-4 Treffer. So. Sie ist da, sie ist da, sie ist da, sie ist da wieder. Letzter Treffer. Ah! Upsala. Geh weg. Autsch. Ich glaube, ich habe keine. Ich habe noch Tränke. Das ist gut. Das kann doch nicht sein. Autsch. Stirb! Hallo? Sie werden normalerweise tot. Wer ist tot? Das kann doch nicht sein. Hallo? Sie ist schon lange tot. Hey! Was hätte das sollen sein? Sie hat kein Leben mehr gehabt. Hey, nein. Das ist jetzt mühsam gewesen. Die Arena ist gesprengt. Das sind weitere 10.000 Gold. Oh, geschafft. Zusammen. So, es tut mir leid, dass ich es jetzt muss unterbrechen, aber es wird jetzt mega spannend für die nächste Runde. Ich würde mal sagen, für heute ist eben Schluss. Und falls es euch gefallen hat, bitte Daumen gegen oben und einen Kommentar. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü!